Spiel ohne, Grenzen, los! Geier! Weißt du noch, als wir Linien zogen auf dir? Und dabei machten, was ist meins, was ist deins? Damals, als wir in saubere Wasser gepisst hatten. Um es dann mit sauberem Wasser wegzuspielen, ich sah zu, als die Bäume aufhörten zu wachsen. Wir passten Systeme an, verschoben die Grenzen. Der Ort ist weg, mit ihm die Interessen. Seine schafften, Bautenstellen ab, ich wollte. Dich doch bewahren, die anderen aufhalten. Aber deren Durst, war größer, als die Sturzflut, die den Fluss enttrenkte, und alle mitnahm. Nur um dann, auszutrocknen, es war ein, großes Spiel. Zumindest fühlten wir uns so, groß. André hat eine rote Flagge, Lottes Ehre ist blau. Nur keine Panik, es ist das Kind in uns, riefen wir. Es ist gut so, teilen wir uns auf, wenn Blicke treten könnten. Würden wir es tun, im Spiel ohne Grenzen, im Krieg ohne Tränen, das... Kriege braucht es nicht mehr. Wir sind niemandes Kinder mehr. Der Rauch hat uns in Tränen entzweit. Orientierung auf Sicht, das war unser Weltblick, weiter sagen wir nicht. Gewollt. Lieber schauten wir, Serien, Stück. Fürstück, Fürstück, dem sicheren Ende entgegen. Bilder des Widerstands. Oder war es, Gleichgültigkeit, verschwommen, verloren wie dich, auf den Augen. Dann alles andere, und zuletzt, Heuchler. Die Generation, die es verbockt hat. Was ist partnerships? Die Generation, die es verbockt hat. Vielen Dank.